Hey Leute, willkommen zum neuen Video. Diese Woche haben wir das Thema Sänger, Sängerinnen, vielleicht aber auch Comedians, die das Thema Transsexualität bzw. generell die LGBT-Community und so weiter halt in ihren Texten, mit ihren Texten unterstützen oder vielleicht auch nicht nur in den Texten, sondern sich auch generell weiterhin für diese Leute ja, aussprechen oder generell irgendwie zum Beispiel Reden halten und so weiter, sich ja halt auch aktiv sind. Ich habe einmal eine Band, die heißt Radio Havanna. Ich denke, die sind sehr links. Es ist eine Punk-Rock-Band und auch die greifen ein oder zwei Lieder auf. Einmal gibt es ein Lied, das heißt Homophobes Arschloch, und ich glaube, darum geht es halt einfach um jemanden, der schwul ist, aber das nicht zugibt, sondern eher versucht, auf seine Männlichkeit zu beruhen. Und die sagen halt einfach, dass man aber irgendwann mal quasi rauskommen soll, alles rauslassen soll und das einfach zugeben soll. Und sagen dann auch, sei dann, wer du willst, sei doch, wer du willst und so weiter. Dann habe ich einmal Jennifer Rostock, die ist ja eine absolute Feministin. Ja, hat auch viel LGBT-Community am Start. Das habe ich auch gesehen, wo ich dann auf ihrem letzten Konzert jetzt war. Und generell unterstützt sie vieles und ist total offen und ist einfach für Vielfalt. Bekanntes Lied ist unter anderem auch Ein Schmerz und eine Kehle. Und sie, wenn man sich die Videos von ihr bei dem Lied halt anguckt, dann hat sie eine gewisse Stelle, wo sie halt auch die Regenbogenflagge rausholt. Und das ist auch ziemlich cool. Dann haben wir Lady Gaga. Was haben wir da? Born This Way, ganz bekannt von ihr. Die hat aber auch schon auf vielen Protesten sich für die LGBT-Community ausgesprochen und Reden gehalten dazu. Dann haben wir... Und ach ja, genau. Und sie hat auch ein paar Lieder. Ich weiß nicht, ob Her zum Beispiel von ihr dazu zählen könnte. Zum Beispiel auch... Dann komme ich jetzt, genau, dann haben wir eine Comedian, Caroline Kebekus. Ich denke schon, dass sie auch dafür steht, für solche Leute und aussagt, seid doch, wie ihr sein wollt. Dann, sie ist halt auch sehr, sehr kritisch. Dann haben wir auf jeden Fall Tani. Tani ist ja auch eine lesbische Comedian. War letztes Jahr auf dem CSD bzw. auf der Colonia Pride. Ja, und die ist halt auch mega gut und ich würde sagen, sie supportet das. Genau. Bei Jennifer Rostock gibt es auch noch ein Lied, das heißt Neider machen Leute. Und da singt sie, glaube ich, auch... Lasst uns die Regenbogenflaggen am Petersdom hängen. Lasst uns lieber Liebe machen und so weiter. Genau, das ist auch noch so ein Lied, wo das kurz damit drin vorkommt. Genau, und es gibt natürlich noch viele andere Sänger. Ach so, ja genau, dann wäre da noch Conchita Wurst, die hatte ja auch, ich weiß gar nicht mehr, 2012 beim Eurovision Song Contest gewonnen, hat sich auch für Vielfalt ausgesprochen, hat das auch nochmal in ihrer Rede, nachdem sie gewonnen hat, ausgesprochen, ist dieses Jahr auch beim CSD in Köln, also auf der Colonia Pride dabei, genauso wie die Netta, fand ich auch ziemlich cool, die ist auch für Vielfalt, die wird auch da sein, jetzt mache ich hier schon so ein bisschen Werbung. Aber halt auch die Conchita Wurst, sie ist ja selbst eine Drag Queen, ich weiß gar nicht, und ich glaube auch schwul, aber
Ich weiß gar nicht, ob sie jetzt auch mal damit aufhören wollte, Drag Queen zu sein, ist ja auch wurscht. Auf jeden Fall spricht sie sich auch dafür aus und setzt sich dafür ein. Ja, ich glaube, das war es von mir, bei den Leuten, die ich auch wirklich gerne und instinktiv höre. In dem Fall, also Radio Havanna, Jennifer Rostock, Lady Gaga, Tané, Conchita Wurst, Caroline Kebekus, genau, Netta und so weiter. Also es gibt natürlich viele mehr, aber das sind so, mit denen ich mich momentan damit befasse. Ja, ich bin mal gespannt, so was ihr vielleicht noch kennt. Ja, und auf die anderen Videos. Ich wünsche euch ansonsten noch eine schöne Woche und ciao, Leute.